Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Vorsicht, hier kommt Kickman, der Unbezwingbare. Willst du mich fronten, Alter? Hallo. Gute Nacht. Ich bin Tom. Ich wollte sagen, ich freue mich richtig, dass du hier bist, Tom. Die Drachenburg ist ein richtig toller Ort, an dem man viel Spaß haben kann. Auja. Wie traurig. So ein netter Junge und so unglücklich. Da wird ein ganz Bange ums Herz. Ah! Hilfe, mein Ungeheuer! Hilfe, ich will mich fressen! Junge, beruhige dich. Oh, bitte, bitte, tu mir nichts. Oh! Was fällt Ihnen ein? Sie Pflege! Eine Dame so zu erschrecken! Kommen Sie mir nicht zu nahe. Ich habe den schwarzen Gürtel in Karate. Au! Entschuldigen Sie, ich wollte Ihnen keinesfalls zu nahe treten. Nein, nein, entschuldigen Sie, es war meine Schuld. Ich habe Sie gleich beschimpft. Das macht doch nichts. Nein, nein, wirklich. Es war meine Schuld. Nein, meine Schuld. Nein, meine. Nein, meine Schuld. Sag mal, wie heißt du? Ragon. Ragon? Oh, ist ja cool, Alter. Ich habe einen schrecklichen Traum gehabt. Er handelt von dir und Igor. Aber ich kenne keinen Igor. Igor Grigano. Oh, er lebte vor 600 Jahren, war Zauberer, Drachentöter und ein echter Frauenheld. Ich bin Igor Grigano, schleich mich an, ganz Piano. War vor Jahren Kapitano, geboren in Lugano. Ich komme alle 100 Jahre, die Menschen rufen Gott bewahr. Was ist das denn für ein Exemplar, ein wirklich unberechenbares? Diese Jugend, einfach zu viel Fantasie. Ein Geist von vor 600 Jahren, als ob es Geister gäbe. Naja, der Junge hat es wohl nicht leicht. Wenn sich die Eltern trennen, da kann schon mal hier oben ein bisschen... Guten Abend, schöne Frau, noch so später. Was fällt Ihnen ein? Ich schreie. Na dann versuch's doch. Das mach ich. Ach du süßes Ding, lass es raus, lass es raus. Doch du solltest meine Geduld nicht auf die Probe stellen. Der große Zauberer Igor mag es nicht, wenn man ihn unhöflich behandelt. Ich ruhe. Iroaron, Sivirinto, Segetinerin. Verwandle dich, verwandle dich in den Frauen. Lolle dich ein mit meinen Worten. Kenn viele süße, sachte Sorten. Drehst du mir dann zu den Rücken. Werd betrügen dich mit Tücken. Bittest du mich dann auch noch um Gnade? Isst mir das wie laue Limonade. Kommst du mir in mein Gehege? Trennen sich schnell unsere Wege. Dirty Dörte heiß ich ab sofort. Verwandelt durch ein sauber Wort. Lieber sterbe ich, als ihr zu dienen. Ragon! Ragon, hilf mir! Ragon, Igor will mich töten! Ja, schrei du nur! Gleich ist mit dir vorbei! Wage es nicht, diesem unschuldigen Jungen ein Herr zu grünen! Utonica, gerät in ihm das Succulentum Fevitatum Fogroditum! Hasta la vista! Trigano war ein böser Schuft, er musste zurück in seine Gruft, er wollte die Burg für sein Ziel kaufen, für Böses uns dann noch missbrauchen. Wir feiern jetzt hier das Fest des Drachen und endlich geht es etwas zu lachen! Unsere Burg ist echt perfekt, die Stimmung hier total korrekt! Wir feiern das Fest für den Drachen und lassen es hier richtig krachen! Auf unserer Burg ist etwas los, die Feier wird wirklich groß, ist groß! Wir feiern das Fest für den Drachen und lassen es hier richtig krachen! Ehe und das Böse können wir lassen! Auf unserer Burg, auf unserer Burg ist etwas los, ist etwas los! Die Feier, Feier wird wirklich groß, wird echt groß! Dann wird wirklich groß! Bis zum nächsten Mal.